Die H0 Sound Lock der Reihe 1041 erscheint in DC und AC Ausführung, beide ab Werk ausgerüstet mit dem neuen Multiprotokoll Pico Smart Decoder 4.1 Sound für Plugs 22 Schnittstellen mit Reelcom Plus, die AC Version mit zusätzlicher MFX Fähigkeit für problemloses, selbstständiges Anmelden der Lok im Sinne von echtem Plug & Play an geeigneten Zentralen. Die von Pico entwickelte Soundsoftware ermöglicht die Darstellung vielfältigster Betriebsabläufe, die an einer Originallok in Österreich aufgenommen wurden. Die im Pico Tonstudio speziell gemischten Geräusche sorgen in Kombination mit dem Pico Smart Decoder 4.1 Sound der neuesten Generation mit 8 Kanälen und 12 Bit Sounds für ein herausragendes, besonders rauscharmes, neues Klangerlebnis. Folgende Soundfunktionen können abgerufen werden. F1 Motorsound F1 Motorsound Motorsound und Fahrgeräusch F1 Motorsound F1 Motorsound F2 Motorsound F1 Motorsound F1 F3res expansion F1が F3 impacto F1 F.' F1 F1 F2 Signalhorn Tief F3 Signalhorn Hoch F8 Handbremse anlegen und lösen. F9 Kompressor F10 Führerstandstür auf und zu F11 Führerstandsfenster auf und zu F12 Pantograph auf und ab F14 Pressluft ablassen F15 Kuppeln An- und abkuppeln F16 Bremse anlegen und lösen F17 Lüfter F18 Schaffnerpfiff F19 Sanden F18 Schaffnerpfiff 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 Vielen Dank.